Eine ist zum Beispiel Suizid von einer Person, wo in der Wohnung von der Ex-Partnerin sich das Leben genommen hat und mit dem eigenen Blut dann noch Botschaften hinterlassen hat an der Wand, wo ich sage, das ist sehr speziell gewesen. Mein spezieller Fall ist aber auch gewesen, Suizidversuch von einer Person, wo es überlebt hat und sich nach einem Monat später dann gemeldet hat und sich im Prinzip bedankt hat, dass man auf gut Deutsch gesagt seine Sauerei wieder weggemacht haben, gereinigt haben, desinfiziert haben. Ja, ich bin auch schon an einem Einsatz von einer Person, die ich kennt habe aus dem persönlichen Umfeld raus. Und ja, man hat dort halt vielleicht ein bisschen mehr Bilder halt aus der Erfahrungsgeschichte raus, wo man weiß, okay, es hat sich jetzt um eine bekannte Person von einem selber gehandelt. Trotzdem, die wir natürlich aus dem persönlichen Rahmen raus uns möglichst so abgrenzen, dass wir sagen, wir haben eine Aufgabe zum Erledigen und wir dienen auch die Arbeiten dann machen und dienen im Grunde genommen das dann persönlich nicht so an einem dran heranlassen. Oft hat es halt gewisse Rückstände, halt, die halt durch Bestattungsunternehmung nicht mitgenommen worden ist. Also wir haben jetzt auch schon praktisch einen Teil von einem Fuß gefunden in der Hose, wo man am Leichnam abgezogen hat, oder halt eben gewisse Körperexkremente, wo halt über die längere Verwesung halt dann, ja, abgehängt sind, oder? Wir nehmen das dann nachher wieder zusammen und dienen das nachher entsprechend wieder an die Bestattungen oder an die Forensik dann weitergeben. Nein, im Moment. Also, sie muss mir wieder. Soll ich eine andere Frage stellen zuerst? Ja, ich denke, wir gehen lieber im Prinzip vielleicht in einen anderen Bereich nochmal schnell rein. Gute Frage. Also, von der Geruchsemission her ist es ja so, dass, ich sag mal, sehr intensiv halt die menschlichen Ausscheidungen sind, wo, ich sag, wenn man sie dann vom Reinigen her aufnimmt und es ist praktisch noch unter der Eintrocknung, dann kommt dann nachher so der frische Geruch führen. Das ist sehr intensiv. Selbst mit einem persönlichen Schutz, mit einer Gasmaske, kann das so intensiv sein, dass man das sogar durch Gasmaske dann noch wahrnimmt. Hey, wenn ihr es cool gefunden habt, gebt ein Like und folgt uns. Okay.